Warte, ich muss aber gut aus. 3, 2, 1. Yo, hallo zusammen, da zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Mit mir! Jetzt habe ich gerade mich ankündigen und dich, aber der Esel nennt sich ja, wie man es kennt, immer zuerst. Also liebe Leute, wir haben etwas zu erzählen oder wollen etwas erzählen und wollen vielleicht auch ein paar Gerüchte aus der Welt schaffen. Ein paar Gerüchte aus der Welt schaffen, dann ein bisschen den Wind aus den Segeln nehmen. Also ist jetzt Nati Style mit dem Adi zusammen? Mit Ist sie mit dem Mar zusammen? Gibt es da ein Schweizer YouTube-Pärli? Genau. Und ja, und ich glaube, wir müssen jetzt gar nicht gross drum rumreden. Es ist, glaube ich, klar. Aber Das ist, glaube ich, recht obvious. Ja. Es gibt ein Schweizer YouTube-Pärli und es freut mich, verkünden zu dürfen, wenn man das so episch darf sagen, dass wir glücklich verliebt sind. Sind. Ja. Und das haben wir auch wollen sagen, weil irgendwie all die Gerüchte, die haben wir auch mitbekommen und uns ist viel geschrieben worden, also vor allem dir, so: „Ja, du bist mit dem zusammen, bist mit dem zusammen.“ Und das war irgendwie mega, mega eine Herausforderung gewesen für unsere Beziehung. Beziehung, Und darum ja. haben wir gefunden: Leute! Es ist erst im April. Sind ihr dumm? Hä? Dumm oder so? Das Video ist nur für Klicks. Also, wir wollten einfach schnell wollen sagen: Leute, abonniert uns. Folgt uns auf Instagram, @jammerfinger, @natistyle. Like das Video, wenn es euch gefallen hat. Und einen schönen 1. April! Tschüss. Tschüss! Oh, ich wollte mit der Gun reinschiessen, aber das machen wir nicht. Sondern wir machen es richtig oldschool. Ciao.